Natürlich setze ich sie mit Verdacht ein. Was? Der ist für die Verteidigung. Kann man sie auch irgendwie befehligen? Ja. Egal, wir werden jetzt noch ein bissel warten, bis wir mehr Leit haben. Und zwar, schau her, ich hätt mir's jetzt so gedacht, was wir machen werden. Wir hauen uns da schnell ein Matratzerl her. Na, Pipes. Du alte Watzen. Radio Freedom. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Die tun wir wieder einlagern. Als Nächstes hab ich mir gedacht, wir hauen Ah, da ist wieder irgendwas in die Luft gegangen. Eh typisch Fallout halt. Warte mal. So. Okay, das funktioniert aber nicht. Scheiße. Aber das haut hin. Hier ist Radio Freedom. Es ist 10 Uhr. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Und da hauen wir dann jetzt ein paar Betten rein. Fertig. Für derweil einmal. So. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Im Moment liegen keine Wenn ich da in die Mitte. Wir halten euch auf dem Laufenden. Meinst, kommen die NPCs zu, wie wenn ich das da so in die Mitte eina tu? Weil sie sind nicht unbedingt die hellsten Kirschen auf der Torte. Ja, für den Anfang fällt das viel auf. Gut, dann werden wir nochmal mit dem Prestonius sprechen. Ja. Ich weiß nämlich nie, auf was für einer Seite dass die Brahmin bleiben, weißt? Weil die sind ja leicht verbuggt. Oder so, keine Ahnung. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Kann man das wegtun? Ja. So. Also wie gesagt, Mods bereichern das Spiel gewaltig. So. Den Dreck da ma weg. Da ma weg. Sehr gut. Okay, das geht nicht weg. Aber das geht weg, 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 das geht weg. Gell, das geht dann auf die Nerven, wenn man das so oft sagt, gell? Das geht weg, das geht weg, das geht weg. La, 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 la. Kann man sie a? Na, sie net. Schad. 11 Uhr hier bei Radio Freedom, der Stimme der Minutemen. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Hä? Das lassen wir alles noch. Bissi zumindest. Okay, da geht nix. Geht da irgendwas? Nö. Okay, a Level Up haben wir ja noch net, gell? Nö. Und dann soll mir wer sagen, ich hab keine soziale Ader. Okay, irgendwie hat's da was mit der Physik oder mit der... Naja, wurscht. Das soll mich nicht weiter stören. Und auch nicht weiter empören. Gell? Ah, wart einmal. Wir können unsere Katze dazu holen. Geile Sache, Baby. Ich will die Moral der Siedler erheben. Und das funktioniert ja nur mit einem kleinen Katzerl. Noch keine 30 Stunden in dem Spiel und der Alte dreht jetzt schon durch. Wurscht. Wir werden uns da überall ein bissel was Kleines bauen, wenn die Kollisionsabfrage schon nicht hinhaut, gescheit. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig, so wie ihr es mögt. Begrüße. Passt auf euch auf, Leute. Wart einmal, ich hau das da in die Ecken einer. Kenny und Fallout 4, eine Allianz fürs Leben. Ach du Scheiße, jetzt fangt das Reimen auch noch an. Bua, lass es bitte, du kannst das eh nicht. Wo war ich denn jetzt drinnen? Käfige. Mittelgroß, klein. So soll es sein. So, schau her. In Sanctuary können wir schauen, ob wir schon a Katzerl haben. Was hältst du davon? So. Und einen Generator, bitte. Wo haben wir denn den Schas da? Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 12 Uhr mittags. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. So. Den stellen wir da ein bissel weiter einer. Ja, wir bauen eh mehr, nur keine Panik. Aber jetzt einmal reicht das, glaub ich. Und da innen kann man nix bauen, gell? Na? Weil dann tun wir den dabei weg. Hauen da a kleine Pforte einer. So. Und machen da zu. Schau her. So. Na bitte. Klein, fein und mein. Ah, was machen wir als nächstes? Ich weiß es nicht. Was machen wir als Nächstes? Ja, wir werden mal zum Preston reisen und ihm Bescheid geben. So, Preston, du alter Stiefel, du. Ich muss wirklich sagen, du hast das Blatt der Minutemen echt gewendet, General. Ich hätte nicht gedacht, dass ich es noch erlebe, dass die Minutemen wieder Artillerieunterstützung haben. Wir sollten zusehen, dass wir in allen unseren Siedlungen was Entsprechendes aufbauen, um die Abdeckung zu verbessern. Und Ronnie Shaw ist zurück. Sie ist wirklich was Besonderes, oder? Ja, sie weiß wirklich, wie man Dinge in die Hand nimmt. Ha, was ich so gehört habe, ist das eine ziemliche Untertreibung. Ich habe von Veteranen Geschichten über sie gehört, aber ich wusste nicht, dass sie noch am Leben ist. Die Tatsache, dass sie zu den Minutemen zurückgekehrt ist, bedeutet, dass wir es irgendwie richtig gemacht haben. Okay. Das müssen wir auch noch alles machen. Ich will die Siedler da net so, ich mein, gut, Achtung vor die Siedler hab ich net, gell, das is halt immer so. Das Problem, was ich halt immer hab, du hast im Prinzip, wenn du jetzt da zum Beispiel, nimm die Mama Murphy her, du hast jetzt da sieben, acht, du baust dir einen Stuhlgang, du hast drei, vier oder fünf, sechs Möglichkeiten, dass du dir Drogen gibst. Du kannst dir halt ein paar Mal Drogen geben und dann war's das aber schon wieder. Also da ist das Spiel relativ. Machen wir alles zu, nur keine Panik. Das machen wir alles zu. Wir haben ein Level Up, gell? Dann werden wir das Level Up gleich vergeben. Waffenfreak. Weißt was, wir warten noch ein bissel. Momentan brauchen wir's eigentlich eh net. Wir leben momentan eigentlich eh auf gutem Fuß. Wie schaut's jetzt eigentlich bei den Werkstätten aus? Grey Garden, haben wir die schon verbunden mit einer? Nö, haben wir noch nicht verbunden. Gusch, ich will nix hören. Ja, Schnucki, was machen wir jetzt? Wir zwei hübschen Scheißer. Taffington Bootshaus, Bedford Station. Mal schauen, was wir in Ten Pines Bluff machen können. Ich hab. Ah! Ich bin ein Volldödel. Ich bin so ein Vollidiot. Wo war denn der Schlüssel? Schloss knacken. Wir brauchen ein Meisterschloss oder Meisterknacker, dass wir da hinten beim Flugzeug das Fach aufkriegen. Genau. Nützlich, oder? Ja. Ja. Noch gibt's ja da eh nix zum Machen. Wir werden jetzt mal Richtung Tuffington Bootshaus spazieren. Das is in die Richtung. Damit wir jetzt wenigstens falsch. Gibt's da irgendwo, wie spät is es? Wird's jetzt, nein, es is Morgen. Es is früh am Morgen. Bereitet mir Kummer und Sorgen. Verschwind, du Luder. Hey. Nimmer wiedersehen. Ja, genau, Piper. Wir werden da jetzt einmal 5 Stunden schlafen. Dann is nämlich schön am Tag. Ah, die Sonne lacht vom Himmel. Ach Gott, nein. Da steht mir doch glatt der... Ja, net das, was ihr jetzt geglaubt habt. Lacht die Sonne dir vom Himmel. Die war verbuggt. Die sind auch verbuggt. Gut. Aber die eine Power-Rüstung haben wir jetzt unten bei der Burg, gell? Da unten. Da unten in dem Zug is auch noch a Power-Rüstung, was ich mich entsinne. Und da is a Todeskralle. Gut, zuerst den Hund und dann die Kralle des Todes. Der is legendär! Ich werd narrisch. Dem haben wir's gezeigt. Richtig, Pipson. Charisma und Intelligenz +1. Ja, das legen wir gleich an. Schau her. Warum? Warum legen wir das eigentlich an? Weil wir's können. Ah, wo war denn das jetzt? Speichern. Nein, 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 Feind im Anmarsch! Noch immer in einem Stück. Piper, du bist mit mir unterwegs. Das sagt grad der, der grad meistens immer dann draufgeht, wann's drauf ankommt. Na ja, gut. Eine Kaffeetasse, ich glaub, die hat Durscht gehabt. Oder Hunger gehabt. Wieso sind da jetzt zwei Flieger aufzeichnet? Egal. Wir gehen mal in die Richtung. Da ist nämlich der Skylands-Flug. Da gibt's ja dieses eine Fach, dieses schöne Meisterfach mit Diebesware und das möcht ich mir später holen. Oder Schmuggelware, so war das, genau. Uah. Popagare am Friedhof. Nett. Sehr gut. Ich war der festen Meinung. Erinnert mich an Diamond City. Die Reichen oben, alle anderen weit unten. Mei. Piper! Die Frau hat Humor. Zwar etwaig zynischen Humor, aber sie hat Humor. So. Hä? Ah. Da will ich hin. Schön, wieder unterwegs zu sein. Hier draußen schneidet man sich weniger oft an Papier. So. Ich find den Altar geil. Scheiße, willst du mich verarschen? Was für eine Verschwendung. Au! Nicht erst so weit gekommen. Das war's mal mit ihm. Wieder ein Raider weniger. Da is nix. Oh, da is was, schau. Oh, vier Stück. Schön. Hui! Ah, da sind Supermutanten. Na, wir werden zuerst diese Sanctuary-Aufgabe da machen. Da. Covenant, genau. Aber das werden wir mit dem Nick machen, weil mit dem Nick ist es am interessantesten. Ich würd jetzt einmal nur das Bootshaus machen. Und zwar, wir werden dich brauchen. Da unten is er schon, schau. Oi. Wow, ihr seid echt viele, nicht wahr? Aber. Also noch. Au! Drecksau. Entschuldigung den Ausdruck. Aber wenn du nicht willst, was man dir tut, das füg auch keinem anderen zu oder so. Das gehört jetzt uns. Ich hab keine Ahnung, ob das für Riesen... Wer hat dir erlaubt, dich zu verstecken? Ich hab zwar keine Ahnung, ob das für Rieseninsekten auch gilt, aber pff. Ich seh dich. Boah. War das... Bist du noch immer da? Ach du Scheiße. Also mit denen hab ich jetzt nicht gerechnet. Die holen ja gleich die ganze Familie. Ja, was jetzt? Jetzt sind wir hin. Also mit der Menge hab ich jetzt ehrlich gesagt nicht gerechnet. Entschuldigung. Aber es tut mir leid. Es geht nicht anders. Ah! Ah! Bist du deppert? Alter, das hab ich überhaupt noch nie gehabt. Das sind, glaub ich, 30 oder so, ne? Wo haben wir den Chat? Chat. Drogen? Ja. Die Arschlöcher. Ich hasse sie. Kurz zwischenspeichern. Eins, zwa. Da hat er mir gleich die ganze Familie geholt. Drei. Vier, fünf. Sechs. Was war das? Sieben. Acht. Da bist du ja. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Ja, aus der Entfernung is so, das is super. Wer auch immer hier war, wir haben sie wohl verpasst. Für was war jetzt der Zugauslöser? Kapier ich net. Okay, spielen wir heut Insektenvernichter oder was? Na gut. Geschafft. Wie schön. Die Musik ist schön, die Musik ist geil. Margarets Notiz. Diesen Albtraum hatte ich schon mal. Was für ein? Margarets Notiz da. Ich glaub, das war's, oder? Aufgaben. Okay. Brahmin verschrotten, Alter, das wirkt so arg geil an. Nein. Jetzt hab ich da wieder die ganze Straßen weggenommen, ne? Ja, sicher. Na, wurscht. Etappenweise lässt sich das ganz gut machen. Da lässt sich später sicher was Gutes machen. Haben wir da überhaupt so viel Materialien, dass wir da was herstellen können? Mal schauen. Nö, haben wir nix.